Hallo, ich grüße dich hier in meinem Atelier. Ich heiße Elena. Ich habe schon alles vorbereitet. Es geht direkt los. Du siehst, ich habe schon meine Tapete zurechtgeschnitten. Jetzt wird sie angepinnt. Dieses Mal habe ich mich von Matcha-Tee inspirieren lassen, und zwar von seiner Farbe und von seiner sehr fein gemahlenen Konsistenz. Diese Konsistenz hat mich an Kreide erinnert, an diese Kreiden, die du jetzt siehst. Ich suche mir die Farben, die so zusammenpassen, und dann geht es schon los. Ich wünsche dir viel Freude mit diesem Film. Lehne dich zurück, entspanne und genieße. Das ist eine spontane Idee gewesen, diese Handschuhe zu benutzen. Das sind Stoffhandschuhe, und es ist ein tolles Erlebnis, so mit den Händen die Kreiden zu verreiben. Das musst du unbedingt ausprobieren. Das ist mein nächster Schritt. Ich mische Aquarelltinten. Das sind 2 Farbtöne, Cyanblau und Yellow. Ich mische die zu einem grünlichen Farbton. Tue ein bisschen Wasser mit dazu und trage diese Mischung auf mein Gemälde mit einem Pinsel auf.
Ich nehme dich jetzt ein wenig mit in meine Gedankenwelt, was ich da sah. Ich sah eine moderne Maria, Mutter Gottes, mit Jesus im Arm. Und dieser Jesus, der ist für mich in diesem Bild weiblich. Der Baum, den ich da gerade versuche zu malen, experimentiere ein wenig mit den Farben, die gefallen mir nicht so gut, dann wische ich sie wieder weg. Aber der Baum an sich hat hier auch eine Symbolik des Wachstums und des Neubeginns. Das ist auch ein farbiger Versuch. Die Idee war, eine Brille zu malen, da diese Form bereits da war. Die Farbe war auch aus rosarote Brille gedacht, so als Symbol wieder für Entzücktsein, Verliebtsein, voll in dem schönen Gefühl zu sein. Als ich aber die Brille gemalt habe, habe ich gemerkt, dass diese Madonna in eine andere Richtung schaut und ich wollte aber, dass sie zu dem Baby schaut. Und deswegen habe ich das dann wieder weggewischt und dachte, ich male lieber ein Auge, das tatsächlich zum Baby hinschaut.
Ihr Lieben, mein Bild ist fertig. Ich sehe hier Neubeginn, die Geburt, vielleicht sogar ist das Jesu Geburt und Maria. Vielleicht werde ich das Bild Maria nennen. Ich muss mir noch überlegen, ich brauche manchmal etwas länger dazu, um einen Titel zu finden. Manchmal frage ich auch euch. Diesmal aber bin ich mir eigentlich sicher, was das für eine Botschaft ist. Und es ist eine schöne Botschaft. Sehr schöne Botschaft. Ein Tipp an dieser Stelle, wenn du intuitiv machst, so wie ich es immer zeige, dass du erstmal irgendwelche Techniken ausprobierst und dann immer weiter kommst und diese Techniken miteinander kombinierst, dann kommst du irgendwann an einen Punkt, wo du dich fragst, soll ich das so lassen? Möchte ich da nach etwas suchen? Das ist immer wieder diese Frage, soll ich da etwas finden in meinem Bild? Muss es sein? Ich möchte diese Frage beantworten, nein, muss es nicht. Es ist ein Spiel zwischen unserer Intuition und dem Verstand. Der Verstand versucht, wenn Intuition loslegt, wenn wir abstrakte Dinge erschaffen, wenn wir Linien und Flecken und mit Farben kombinieren, wenn das alles beginnt zu leben, zu fließen, dann kommt unser Verstand immer wieder in dieses Geschehen mit rein und versucht da etwas zu finden. So geht es mir, ich glaube, so sind wir alle geschaffen, dass wir nach irgendwelchen Anhaltspunkten suchen, um etwas zu erkennen. Ich liebe diesen Prozess, ich persönlich, ich liebe da drin etwas zu suchen und zu finden auch, weil das Botschaften sind, das ist die Sprache meiner Seele, was mich bewegt. Vielleicht sind da auch die Zukunftsvisionen zu finden. Sehr oft ist das die Darstellung dessen, wie wir uns gerade fühlen und wo wir uns gerade befinden. Manchmal kommen auch die Lösungen für irgendwelche Fragen, Probleme, die wir gerade im Leben zu bewältigen haben, wo wir auch in diesem Moment nicht unbedingt eine Lösung haben. Aber dann, wenn wir malen, wenn alles in uns sich entspannt, wenn wir in Flow kommen, dann öffnet sich da etwas in uns und das habe ich immer wieder bestätigt bekommen durch mein Tun, dass alle Antworten wir in uns bereits tragen. Wir müssen also nicht im Außen suchen, wir können alles in uns selbst finden. Und das hier, dieses intuitive Weg, dieser Malprozess, das ist also der Weg in diesen Schatzkammer, wo manches verborgen liegen geblieben ist und bleibt, bis wir kommen mit dem Pinsel und beginnen, das herauszuholen. Alles in allem ein sehr schöner Prozess, ein für mich immer wieder faszinierender Prozess. Und natürlich möchte ich dir das hier vermitteln, dass du freier wirst, dass du mehr experimentierst, dass du dich von irgendwelchen auch wieder äußeren Einflüssen befreist. Das ist ein Weg in eine Richtung, wo du deine ganz persönliche Handschrift findest, deinen ganz persönlichen Ausdruck findest. Und vielleicht wirst du irgendwann Lust haben, deine Bilder auch zu zeigen. Vielleicht aber auch nicht. Tu das für dich, tu das nicht für die anderen. Versuche niemanden damit zu beeindrucken, sondern versuche
Freude und Spaß damit zu haben. Das ist das Allerwichtigste. Ich wünsche dir eine schöne Woche und sage Tschüss, bis zum nächsten Mal. Und bevor es zu Ende ist, möchte ich dich gerne einladen, zu meinem Retreat zu kommen. Ich habe ein kreatives Retreat vorbereitet. Dieses Retreat wird im Juli stattfinden. 5 Tage lang werden wir intensiv malen. Ich werde dich durch den Prozess begleiten. Ich werde sehr viele Inspirationen mitbringen, viele Materialien und Techniken zeigen, so dass du einiges ausprobieren kannst. Das wird sehr intensiv, das wird sehr bereichernd und zusammen, ich werde dich begleiten und zusammen werden wir also durch den Prozess durchgehen, so dass du auch lernst, wie du Blockaden überwindest und du lernst, wie erkennst du, dass du gerade blockiert bist, so dass du dich nicht über dich selbst ärgerst und so, dass du nicht enttäuscht wirst. Das machen wir alles zusammen. Ich setze dir den Link in dieses Video am Ende und zusätzlich in die Beschreibung des Videos. Buche dir das Angebot, es wird in der Nähe von Frankfurt sein. Ein wunderschönes Seminarhaus mit Biokost, mit Jule, ja, mitten in der Natur. Wir werden spazieren gehen im Wald. Ich werde Yoga mit euch machen, wenn ihr da Lust drauf habt. Wir werden meditieren, wenn ihr Lust drauf habt. Also ich habe ein großes Programm und alles ist möglich, nichts ist muss, so dass du dich auf gar keine Weise irgendwie unter Druck gesetzt fühlst oder etwas machen musst, sondern alles darf, nichts muss. Es soll einfach nur schön sein. Für dich und für mich und für alle anderen auch. Bis nächste Woche.